Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanurupena Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tabam Bhagam Narayano Priyamananga Madapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajasya Badani Lakshmi Rajasa Vakshasi Jasyaste Hidai Sambhi Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Sutasya Pungsam Suchira Samasya Nanjo Sasuri Virtartha Tattad Gunana Sabanam Mukunda Padaravinda Hideshu Yesham Sutasya Pungsam Suchira Samasya Nanjo Sasuri Virtartha Tattad Gunana Sabanam Mukunda Padaravinda Hideshu Yesham Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada told, until and unless you are established in GuruTattva, until and unless you are established in GuruTattva, you cannot even start bhajan. Until and unless you are going to, until and unless you are 100% established in GuruTattva, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, der hat gesagt, ohne dass du wirklich im GuruTattva verankert bist, dann kannst du HariBhajan nicht anfangen. Also du musst total established sein. Du musst es komplett verstehen. So, was ist der Grund dahinter? In unserem Bhajan müssen wir uns erinnern, dass ohne Sambandha-Gyan können wir nicht HariBhajan machen. Sambandha-Gyan, das ist das, was wir kriegen vom Gurudev, vom Diksha-Guru. So, vom Sambandha-Gyan kriegen wir vom Diksha-Guru. So, Sambandha-Gyan ist unumgänglich, das ist das Wichtigste. If we have some material relation, like this is my father, this is my mother, this is my father, this is my mother. Sogar in der materiellen Welt, wenn du irgendwelche Beziehungen hast, das ist mein Vater, das ist mein Sohn, das ist meine Mutter, so fängt dann die Beziehung an. So this is the point. Actually in material world, Mayadevi also arranged this kind of system. So in der materiellen Welt ist es immer vorhanden, dass du die Beziehung aufbauen musst zuerst, nachher kannst du immer Beziehung aufbauen mit demjenigen. Und in der spirituellen Welt ist es genauso, es ist eine spirituelle Verbindung, was du aufbaust. So, du brauchst spirituelles Sambandha, die Verbindung. So ohne den Sambandha-Gyan, ohne dass du wirklich verankert bist in GuruTattva, dann ist HariBhajan nicht möglich. So der Vers, mit dem er angefangen hat, das ist vom Bhagavatam. Shutasya pum samsuchirash masyam nananja sosuri veridata tat konanu shavanam kundas padaravinda ridayeshu yeshu. So, wenn du die ganzen vedischen Schriften versuchst, Wissen zu kriegen, weil es so umfangreich ist, und du beschäftigst dich mit dem Wissen Tag und Nacht, um Wissen zu kriegen.
Aber das ist vielleicht nicht einmal wirklich direktes Wissen. Also wenn du kein Guru Kripa hast, dann kann dir das Wissen schlussendlich auch nichts nutzen, weil du keine Realisationen über das Wissen hast. Du weißt es vielleicht theoretisch, aber praktisch kannst du es nicht verstehen oder anwenden. Shutasya Pumsam Suchirashimasyam Ananta Sodira Viri Darta Tat Gunana Shavanam Bukun. So, aber wenn du Sanskrit, Panini, Vyakarin, gibt es Leute, also gibt es manche, die sind eingeweiht, manche nicht. So, die versuchen die Upanishads, die Vedas und das alles zu lernen. Und die geben alle Energie dorthin, um heiliges Wissen zu kriegen. Aber heiliges Wissen kriegt man nicht durch so ein Studium. So ein großer Gelehrter hat einmal Prabhupada ein Lecture gehalten, weil er gemeint hat, er ist so ein großer Gelehrter. The students can take huge lesson from the life history of Vimala Prasada's small age, Vimala Prasad. That time, Bhaktivinoda Thakur arranged, so he used to learn Veda and so many things from Pithira Sarma, one great Pandit. Someday, Pithira Sarma passing remark that you will have to put whole energy in this, learning this Veda, then you can become great Pandit. Then Prabhupada learning, Prabhupada laughing, Prabhupada speaking, it is not my target. So, der hat ihm gesagt, oh, du musst all das lernen, um mal wirklich ein Pandit zu werden. Aber Srila Prabhupada hat ihm geantwortet, es ist nicht sein Ziel, ein großer Pandit, ein großer Gelehrter im Leben zu werden. Sondern mein Ziel ist Hari Bhajan. So, ich habe keine Zeit für das. Ich will kein großer Pandit werden. Das ist nicht meine Aufgabe. Meine Aufgabe ist, um Hari Bhajan zu machen. Und das war der kleine Bimala Prasad, als wo Prabhupada noch jünger war. Now the sloka I started with, Vishwanath Chakravarti writing, or Prabhupada also, Bengali Anuvad written by Prabhupada, when Bhagavatam Bengali. So there we can find, that is written, that if you go on learning Vedanta, Upanishad, So wenn du jetzt so viel lernst, die Vedas, Upanishad und all das ganz lang, viele Jahre, um dir Wissen anzusammeln, auf die Art kriegst, das ist nicht der Prozess. so what to do? You are going to lose your time simply. So, du verlierst im Endeffekt schlussendlich nur deine Zeit You are mit not dem. going to get divine knowledge. Divine knowledge not available there. Divine, heiliges Wissen, das ist was anderes. So I told that Sutta Sapungsam Suchiro Samasa. Suchiro means for a long time you are putting your energy to Also für eine gather lange Zeit, scriptural knowledge. Follow? Yeah. Shutasya Pumsam, für lange Zeit bemüht ihr eben das Wissen anzusammeln. Better if you can do one thing. What you can do? If you can do one thing, those great elevated sadhus, Paramahamsa sadhus, inside their heart, Supreme Lord is confined. Also im Gegensatz zu dem gibt es einen anderen Weg, wenn du die heiligen Lehrer dienst. So Supreme Und Lord, Guru Seva, so der höchste Herr Supreme Lord is there, inside their heart. ist im Herzen von den Geweihten. So, solche Sadhus, wenn du da die Chance hast, den zu glorifizieren, Namen, Attribute und alles. So, er hat heute die Möglichkeit, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. So, manchmal haben wir eben die Möglichkeit, verschiedene Sadhus zu glorifizieren. Bhakti Madhav Goswami Maharaj, Keshav Goswami Maharaj.
So auf die Art und Weise Suchira, also ganz lange Zeit, wo du Aufwand machst und viel Energie verschwendest, um eben Sanskrit oder die vedischen Schriften und ihr Wissen anzusammeln. Aber besser ist es, wenn du die Lotusfüße von so einem großen Devotee dienen kannst. Weil in seinem Herz hat er Krishna. Bhakta Hridaya Govinda Vishram. So Krishna, warum nimmt er Rast in dem Herz von einem Devotee? Krishna ist in jedem seinem Herzen, aber in was für einem Herzen rastet er jetzt wirklich? Er ist überall, in jedem Herzen. Paramahamsa. Kshiradaka Kshaya Aniruddha Vishnu. Sogar in einem Insekten ist Paramatma, aber Bhakta Hridaya Sada Govinda Vishram ist in dem Kirtan geschrieben. So, Krishna rastet wirklich nur in dem Herzen von einem Devotee, weil der keine anderen Wünsche mehr hat. Actually, inside the heart of ordinary people like me, there are different kind of different kind of desire. So all the different kamana, all different kind of kamana, giving some problem to Krishna. Krishna like to get one pure place. Like you can. So Krishna, der will rasten an einem reinen Ort, an einem reinen Platz, so wie zum Beispiel der Sohn von der Son-in-Law von Sarvabhauma Bhattacharya. Son-in-law Sarvabhauma was, very envious with Chaitanya. Er war ganz neidisch auf Chaitanya Mahaprabhu. Er wollte schauen, eben, was nimmt Mahaprabhu zum Essen? Wenn Guru und Vaishnava ist es die Regel, nicht zuzuschauen. So, du sollst die Tür schließen, große Vaishnavas. Bhagavan. So Sarvabhauma Acharya wollte jetzt den Platz organisieren, wo Mahaprabhu Prasadam frei essen kann. Weil wenn jemand das sieht, das ist nicht gut. Und der Schwiegersohn, der will jetzt unbedingt sehen, weil er so neidisch ist, wie Mahaprabhu Prasadam zu sich nimmt. Und er schaut dann so beim Fenster versteckt rein und sieht dann eben so viel Prasadam kriegt, er so viel gutes Prasadam. Und Sarvabhauma hat das gesehen und nachher läuft er nach mit dem Stock und Jacken weg. Aber er ist abgehauen. Und Sarvabhauma Bhattacharya ist gekommen und hat geweint. Und ich sagte ihm, also ich habe die eingeladen, um Prasadam zu nehmen, aber in Wirklichkeit haben wir da so viele Probleme bereitet. Und Mahaprabhu sagt, es macht nichts, er ist halt noch nicht so bereit, macht er nichts draus. Mahaprabhu hat Prasadam gegessen und ist zum Gambhira Mandir gegangen. Er ist der Höchste, er ist immer barmherzig zu jedem, so er hat sich nicht mehr über das gedacht. Und Sarvabhauma Bhattacharya und Sati Mata, die haben nichts mehr gegessen seitdem. Und die haben gefastet. Und nur dann hat sie Mahaprabhu nach 2 Tagen wieder gefragt, oder hat Essen geschickt, sie sollen Essen nehmen. Aber der Sohn, der hat ganz eine starke Krankheit gekriegt, und Cholera.
going to look him and touch his body and speaking what speaking? So Chaitanya Mahaprabhu Master Chandal keno iha basaila pavitro stan keno apavitro gale. You must learn Bengali. You can enjoy. Sahaji nirmal ei Brahman hidaya. Minimum Brahmanism we should get. Minimum. Vaishnavism is okay. Vaishnavism though far. Minimum. To start bhajan, minimum. Also die Brahman-Qualität, die muss schon vorhanden sein in einem Devotee, dass du Bhajan starten kannst. So, die Qualitäten muss haben mit Krishna Bhakti. Ansonsten, wenn sie hast, dann sind sie wertlos. Die Qualitäten. So, ein Brahmana muss normalerweise immer schon Krishna Bhakti haben. Also diejenigen, die was früher Hundefleisch gekocht haben, die sind dann besser, wenn sie den Pfad von Bhakti anfangen, als wie diejenigen, die was alle guten Qualitäten haben, aber kein Bhajan machen auf Krishna. Krishna Bhakti, Krishna Gun Sapali Sanchar. Not only 26 qualities. So, Devotee hat nicht nur 26 Qualitäten, die sind aufzählt. Das sind die Hauptmerkmale. Bhaktivinoda Thakur, Keshav Goswami Maharaj erklärt jeden Einzelnen, wie die 26 Qualitäten voll in Bhaktivinoda Thakur sein. So you will have to search, you have to go up to that level so that you can find the qualities of Vaishnava, understand. Otherwise material quality you can think. Yeah? So you see, there actually, Mahaprabhu speaking that usually Brahma Sahaji Nirmali Brahman Hidaya. One heart of a Brahman. So das Herz von einem Brahmana ist normalerweise immer rein. So warum ladest du dann solche Chandalas ein, die was die am Krematorium arbeiten? Mascharya. So, Mascharya, warum hast du das jetzt eingeladen, die Neidhaftigkeit in der Herz? Usually Brahman Hidaya, heart of Brahman is pure, so we can invite Krishna and sit inside. Because, Chetoda Pramarjan, Gundija Mandir Marjan, by which Mahaprabhu wanted to prove, you will have to clean your heart so that Krishna can come and sit inside your heart. So, wir müssen schlussendlich das Herz reinigen, dass Krishna dann Platz nehmen kann in unserem Herzen. So, das Herz muss frei sein von aller Neidhaftigkeit und all den Dingen. Masya Chandal keno iha vasaila, pavitro stan keno pavitro koila. It's pure place, Brahman heart. So das Herz von einem Brahmana ist ein reiner Ort. This way, Mahaprabhu Kripa, giving Kripa, after that he changed his heart, he was become Vaishnava, not before that. So, usually those Vaishnava, they have 26 qualities, not that. In Chaitanya Charitamrita it is written, Krishna Bhakti, Krishna Gun Sapali Sanchari. Inside the heart of a devotee, so in dem Herzen von einem Devotee, von einem Vaishnava, all the qualities of Krishna resting. Sind alle Qualitäten von Krishna. All the qualities, not only 26 qualities. All qualities of Krishna resting, but be careful. Jiva Goswami actually they are explaining. Krishna Bhakti, Krishna Gun, Sakali Sanchari, doesn't mean that the devotee can start creating Brahmanda, not that. Some special qualities are there
is totally preserved for Krishna. Nobody can touch those qualities. So except that, Krishna Bhakti, Krishna Gun, Krishna Bhakti, Krishna Bhakti, Krishna Gun, Sakala Sancha. So, das meiste ist im Devotee vorhanden an Qualität. Aber Rasa Lila, die Kreation von der Welt, und das ist nur mit Krishna, nicht mit irgendeiner anderen Devotee. Raslila ist sogar gar nicht möglich für Nishinga Dev, Varya Dev und so weiter. The vital point is that when Krishna going to do Rasa Lila, that time all, so, wenn Krishna das Rasa Lila macht, dann verschwinden alle Avatare vom Herzen und Krishna ist nur Krishna. Das ist beim Rasa Lila. All others are all stay inside Krishna. Actually, Krishna is living, but still is Purna Vastu. So if they are living, but still they are there. Anyway, so that's why we explain that Krishna never going to kill any demon. So Krishna ist niemals, dass er Dämonen tötet. Krishna Dare Vishnu Kare Ashunata. So all die Dämonen, die sind getötet von Vishnu, nicht von Krishna. Krishna ist nur am Flötenspielen und Liebe austauschen mit seinen Freunden in Vrindavan. So, im Herzen von den Devoten müssen alle die speziellen Qualitäten im Herzen. Now my point is that actually that how it is possible, you see, those common devotees, those common people, they have actually, so, die normalen Leute, die haben verschiedene Wünsche im Herzen. Und das ist, warum Krishna sich dort nicht vollkommen wohlfühlt. Aber in dem Herz von einem reinen Devotee, dort ist Krishna und er ist ganz frei. Bhakti Krishna, Sadhu-Sanga. In this respect, I can give one nice, example, given by Prabhupada. In this respect, one example I can give, why Krishna not feeling comfortable? Why Krishna not feeling comfortable? I can give one example. So, warum fühlt sich Krishna nicht wohl? Ein Beispiel geben von Srila Prabhupada. So, wenn ein Devotee jetzt Paramananda kocht, zum Beispiel Milchreis von indischer Deshi-Kühe, die beste Milch, ohne irgendeinen Tropfen von Wasser. Also du verwendest dann den besten Reis, der wirkt da ganz gut, und dann einen ganzen reinen Ghee. Und nachher machst du einen Paramananda ausgezeichnet. Und du nimmst den besten Zucker, keinen weißen Zucker. Child and a small boy, mother say, hey, bring sugar. Then sugar, then we find red sugar, very nice sugar, red sugar. Suppose you are using everything. After that, Paramahamsa was offered to Krishna. Okay. After that, the devotee is taking prasadam, you are distributing. So, du kochst jetzt das Paramananda, den Milchreis und verteilst ihn dann. Distributing Paramahamsa, everything. After that, when they take Paramana,
Und wenn die jetzt essen, nachher kosten sie es und nachher spucken sie es aus, weil eben gewisse Steinpartikel drin sind. Manchmal dem Reis, die machen den Reis ein bisschen schwerer, indem sie so kleine Steinkrümel reintun. Aber wenn du das dann isst, dann kannst du das nicht essen. Auch wenn jetzt der Banana komplett ausgezeichnet ist. Aber du kannst nicht essen, du kannst nicht kauen, du spuckst es aus. So there are those who are so-called devotees, those who are non-devotees are living there, because sogenannten Devotees, wenn für denen der Herz immer noch voll mit Karma ist, nachher fühlt sich Krishna nicht wohl dort. Krishna fühlt sich nur dort wie in einem Herzen wohl, wie von Bhakti Pramod Puri Goswami. Da kann er rasten, der Krishna Bhakti Vallabhdeva Goswami. I can give one by one example. So many long discussions which we have to do. So if we are going to glorify the name and fame of pure devotees, so wenn die Namen und die Qualitäten von Guru und Vaishnavas qualifiziert werden, nachher kriegen wir viel mehr, als wenn wir jetzt die Schriften studieren. Auch diejenigen, die was nicht die Vedas jetzt lesen und gar nichts. Aber die machen Guru Seva, die lieben Gurudev und Krishna ist komplett zufrieden. So wie zum Beispiel Saga Maharaj, von denen. So you see, is one magic spell. So die, was die Gurudev glorifizieren, das ist so effektiv, mehr effektiv, als wie wenn du die Schriften Vedas, Upanishads, wenn du das alles studierst. Also du kriegst Kraft vom Guru Varga, Shrodasya Bum Sam. Tat Gunanu Shavanam. Now our point is that all along we are glorified that SadhuSanga, SadhuSanga, SadhuSanga. So wir sagen jetzt oft SadhuSanga, SadhuSanga, SadhuSanga. Lavamata SadhuSanga, SadhuSanga. We'll have to prove it. So. Very nice slope, you must remember. Here, actually, what is written? First point. So, das ist ein ganz wichtiger Vers. Because all 14 words you are running, according to your activities, now you take part in this room. Maybe next life, why you can take part? So you must be sincere. Don't take risks, I say you. Don't try to take any risks. So, mach ja kein Risiko. Gib das Leben in dem Leben, like ein Freiheitskämpfer sein Leben aufgibt fürs Mutterland. Warum kann man jetzt Leben für Guru und Vaishnava geben? Srinivas Acharya hat dazu mal gesagt, der was der Körper von Mahaprabhu ist. So ohne dass du wirklich große, starke Liebe für Gurus, Lotusfüße entwickelst, kriegst du nie wirklich Bhakti. Vielleicht falsche Bhakti, aber wirkliche Bhakti nicht. Original Bhakti impossible. So you see, so it is written by Srinivasa Acharya that Balavan Agaro Jasuna Svad Guru Padamboge Srutoi Ropita Sastroi. Srutoi. Srutoi means Ved, Vedanta, everything you recite, everything. Your hearts, but still no Bhakti can touch your heart. Because Bhakti is Param Satantra. Also Bhakti ist Param Satantra, das hängt nicht ab. Das geht nur zu Leuten durch einen Paramahamsa, einen Guru oder einen Vaishnava.
von dem Kanal kommt es ins Herz von anderen. Bhakti kriegst du nicht einfach so, wenn du jetzt viele Schriften studierst. 5 Jahre zurück, da hat er einen Artikel geschrieben über Vedanta Tattva, Vyasa, Puja und so in Bengali ist einer geschrieben. Es ist ganz schöner Artikel im Gaudiya Patrick. So this way it is written, I already wrote there, that actually, what I mean to say? Patrika, the article of Patrick. Bhakti is totally neutral. Bhakti is always distributed through pure devotees, not directly. There is no such arrangement that you can get in contact with Supreme and give Bhakti. No. So du kannst nicht einfach in Kontakt kommen mit den höchsten Herren, ohne davor zu Guru und Vaishnava zu gehen. So die, was jetzt Sanskrit lernen, die können ihn fragen. So Ursache und Wirkung. Ursache und Wirkung, wenn du jetzt das besprichst, so wenn der Ursache nicht da Ursache und Wirkung. Ursache muss da sein, dann ist Wirkung da. So wie in Milch ist schon Butter, kann Butter rauskommen, aber im Wasser, wenn jetzt das quillst und quillst, dann kannst du keine Butter rausgehen, weil eben nicht das Potenzial drin ist. So immer und überall, wenn du irgendwas sprichst über Ursache und Wirkung, dann sprichst du zuerst die Ursache und dann über die Wirkung, was es auslöst. Aber in dem Vers Bhavat Mamarga Saptam is 7th case ending in Sanskrit. In you, they can give you. Tomate bhakti labh kore. Follow? You see, this way. Now here, first of all, effect. After that cause, why written? So da ist es jetzt Effekt und Wirkung. Srila Vishwanath Chakravarti und Jiva Goswami geben Antworten, warum ist es da verdreht. Normalerweise ist zuerst die Ursache und dann die Wirkung. Aber da ist Wirkung und dann Ursache. So warum ist es so? Was ist jetzt die Wirkung von dem Vers? Das Verständnis von dem Vers. Es ist geschrieben, weil das eben aufzeigen will, die fließende Aktion, ohne irgendeine Unterbrechung. Almost instant. You told me that day, how it is Paramahamsa, instant I can get, I can show you. I can, in Vyasa I can show you and see it. Scriptural analysis can never be false. If you can prove 100% submission, I can show you 100%, at least. It's possible. So to prove there is no gapping, time gapping. So, zu prüfen, dass da jetzt keine Unterbrechung ist, keine Zeitunterbrechung, nichts ist dazwischen. So Sadhu, wenn du Sadhu kriegst, dann wärst du frei von, also das muss aber wirklich ein Sadhu sein. Also du musst einen wirklichen Sadhu-Darshan haben. Du kannst nicht denken, oh, das ist ein Inder oder das ist ein alter Mann, sondern du musst Sadhu verstehen in Form von Vani, Swarup und so weiter. Im Chaitanya Charitamrita ist auch geschrieben, Lavamatta SadhuSanga.
So Bhaktivinoda Thakur gibt das Beispiel vom Vaishnav Das, der was Mayavadi früher war. So Tausende von Leuten sind gekommen und haben vor ihm gekocht. Mayavadis. Aber der Acharya hat die Möglichkeit gehabt, einen reinen Vaishnava zu sehen, der was gesungen hat, Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda und hat Kartals gespielt dabei. So im Bhagavatam ist auch geschrieben, wenn du wirklich Bhakti kriegst, aber wenn du wanderst auf der Straße, du wanderst wie ein Betrunkener, Jatam Madira Madanda, wie ein Wein, wenn Wein trunken hast. Das ist die Betrunkenheit von Gottes Liebe, Krishna Prema. So that devotee having that kind of excellent bhakti, pure devotee, is singing and tears rolling down his cheeks. So der Devotee, der singt jetzt und Tränen kommen aus seinen Augen. Der Mayavadi, heute ist auch in Gokul, dort ist ein Mayavadi Ashram. Dort haben sie ein Bhajan Kutir gemacht. Wenn du das von außen siehst, es ist gemacht von Mat und Kudam, aber es ist eigentlich Zement. Of renunciation, where actually they are not Vairagya, nothing, actually not scientific Vairagya. So that Bhajan Kutir is there at the bank So das Bhajan Kutir ist an dem Ufer von der Ganga. Und der Devotee, der geht jetzt auf der Seite am Ufer vom Ganga und sieht dann den Devotee. Der Devotee tanzt und weint und fällt am Boden. Und er denkt sich, den muss ich jetzt treffen, wir müssen gehen. Aber nein, das ist ein großer Acharya, 1000 Acharya, ich bin ein großer Acharya in Varanasi. So. Die Leute fangen an, über das zu sprechen in der Stadt. So, ich kann nicht einfach hingehen. So, er kontrolliert sich. Er hat so einen Kampf mit seinem Geist. Soll er gehen oder soll er nicht? Soll er gehen oder soll er nicht? Aber dann zum Schluss war er zu spät und dann wo er sich entschlossen hat, okay, jetzt geht er, aber nachher war der Devotee schon weg. So, Varanasi ist die älteste Stadt. Also da gibt es ganz schmale Gassen. Und die schmalen Gassen kannst du ganz leicht verlieren. For fraction of second, he could got the chance to see that sadhu. That was more than sufficient. Lavamakta SadhuSanga Sadhu-Siddhya. How? Then ultimately he cannot stay there in Varanasi. He took decision to leave Varanasi. Der Sadhu, der was den Betrunkenen jetzt gesehen hat, in Gottes Liebe, seit er dem das gesehen hat und er nicht mehr gefunden hat, hat er dann eben sich gedacht, er kann jetzt nicht mehr in Varanasi sein, er muss gehen von da. Sudipta Bhavas, das sind Sarvabhauma Bhattacharya, hat das gewusst in den Schriften. Er weiß das alles. Er ist ein Mayavadi, aber wo Mahaprabhu niedergefallen ist, um Jagannath zu umarmen, nachher sind alle Gangas gekommen, um ihn zu schlagen. Aber Sarvabhauma hat gesagt, nein, schlagt sie nicht. Oh, das sind ganz hohe Gefühle, Ekstase, was er hat. In der ganzen Welt, sowas kannst du nicht sehen. Maybe because of Jagannath, causes Kripa, some idea.
So Sarva Bhakti hat immer große Philosophien und trockene Argumente. Und Sarva Bhakti hat die Chance gekriegt, die Kripa dann von Mahaprabhu zu kriegen. By the mercy of Gopinath, he got bhakti. Because Gopinath told someday, well, someday you can, wait. Someday you can understand what is bhakti. Sarvamati is fighting. How you are speaking? He is Supreme Lord? Foolish? Argument going on. Okay. Someday you can himself come with this decision. Don't try to speak that way. Also Gopinath, der hat es verstanden, wer das ist. Aber Sarva Bhakti so was er sagen wollte, dass er eben Mayavadi war, aber er hat einen reinen Vaishnava gesehen. So nur für einen kleinen Augenblick, wenn du dann so einen Sadhu siehst, dann kannst du dir Gottes Liebe entwickeln. So er hat den nur kurz gesegnet, die Worte. Also so eine kurze Zeit war genügend, um Bhakti zu kriegen. Also er ist nach Navadvip gekommen und hat ein Bad in der Ganges genommen. Die Ganga ist ganz speziell in Navadvip, in Mayapur, weil eben die Ganga Mahaprabhu berührt hat. So die Ganga in Navadvip Dham, in Mayapur, die kann der Prem geben, Krishna Bhakti. Decision to come this side. He is asking to everybody, hey, where I can get darshan of Vaishnava? You can go Gadru. You can go to Gadru, that side of river, and you can meet Vaishnava. Nice Vaishnava, Paramahamsa Babaji Maharaj. He going there, there, and took Madhavilata, Maloti, all Kunja. They come in from So dann ist er nach Godumdev gegangen, zu dem Vaishnav Dako. Und der Vaishnava ist da gesessen in seinem Madhavi Kunja und hat Harinam chantet. Und am Morgen bringt ihm die Ehrbietung da. Und bei dem Darshan und sieht er ihn und der Sannyasi, der hat Ehrbietungen gebracht. Und dann sagt er, oh, warum machst du das? Ich soll dir Ehrbietungen darbringen. Und nachher umarmen sie sich. Und Babaji Maharaj hat ihm Harinam und Mahamantra gegeben. Babaji Maharaj ist der Schüler von Nishingananda Brahmachari, der was in Nishingabali gelebt hat. Dieser Gufa, also unterirdischer Weg, oder unterirdisches Zimmer, da kochen sie. Oder im Nishingadev-Tempel, da wo sie kochen, da kannst du unten einen geheimen Weg gehen. Und Nishingananda hat dort Bhajan gemacht. Und Babaji Maharaj hat den So now, together with that, here I am enjoying full Kripa of Babaji Maharaj. Even Bhaktivinoda writing, even after a long time, when he was, sogar Srila Bhaktivinoda schreibt, dass wo er dann mehr und mehr Seva dann hat oder gemacht hat. Then we can put Vaishnava Das, is erudite scholar. So, aber wenn manche dann eben diskutieren wollten, dann haben sie, und er hat eben von vorher das ganze Mayavadi Siddhanta, das hat alles verstanden. Und dann alle, die was kommen sind und irgendwie diskutieren und argumentieren wollten, dann haben sie ihm gesagt, okay, jetzt fragt sie ihn oder er soll was sprechen. Und er hat dann Antwort gegeben. So, wir haben mal die Information, dass der große Mayavadi,
I cannot speak great, this word I cannot use. But they speaking. Great Madhusudana Saraswati. Also der große Mayavadi Madhusudan Saraswati, er kann nicht sagen großartig, weil er kein Vaishnava ist, aber die sagen es. Deswegen sagt es, er war der höchste Vaishnava in Varanasi. Mayavadi in Varanasi war. Topmost Mayavadi. Follow. Topmost Mayavadi is writing one book, Advaita Siddhi, this one. Er hat ein Buch geschrieben, so ein ganz dickes Buch mit all dem Siddhanta. So big, you know. Oh, so powerful. Even today. So ein ganz kraftvolles Buch, potentvoll. But finally what happened? So, aber was ist schlussendlich mit ihm passiert? Finally what happens to Madhusudan Saraswati, er hat sich entschlossen, dann nach Navadvip zu gehen und der bat neben in der Ganga und hat angefangen, den Namen von Gaura, Gaura, Gaura zu rufen. But our Guru-Vaishnav can prove that your Advaita Siddhi, what to speak about Advaita Siddhi, you cannot prove. Advaita Siddhi also, Advaita Siddhi means, and Advaita Siddhi you cannot prove. You want to prove Advaita Siddhi, but you cannot stand. You want to prove now Advaita Siddhi, you want to break Advaita Siddhi, but you cannot stand with your philosophy. It's all false. One by one, if you go on discussing about Vedanta Sutta, I can prove and break into powder. Das Vedanta Sutra, das kann Vaishnava schlussendlich ganz leicht verstehen. Und der Panda ist hergekommen dort und hat weint, hat der Bad in der Gange genommen und ist überall hingelaufen und hat geweint, oh Gaura, oh Gaura. Es sind nicht nur Einzelfälle, es sind mehrere. Wenn du zum Vishnu-Priya-Station gehst, da ist Nattava Gaura. So wie Mahaprabhu tanzt von der Brahmana, vom Smarta, der Sohn, die zwei, die haben Kripa gekriegt im Traum von Mahaprabhu. So, was ist Bhakti? Der Ranga Mahaprabhu ist im Traum gekommen und hat gesagt, mach ein Deity. In der und der Position. Und der Mann ist verrückt worden. Er hat gesagt, oh, ich habe niemals Bhakti geglaubt, aber was ist da mit mir jetzt passiert? Und hat irgendeinen Tischler gefragt, der was dort gearbeitet hat und Tische und Betten gemacht hat. Mahaprabhu sagt ihm, er soll die und die Form machen. Und sagt der Tischler, der Schnitzer, er hat bis jetzt noch Tische und das gemacht, aber so wie kann ich so eine Deity machen? So, Mahaprabhu gibt die Anweisungen, so versuchst, du musst es machen. Und dann fängt er an, die Deity zu machen. So, obwohl es eine materielle Person war, aber Mahaprabhu weiß, warum er das macht. So, der Mayavadi hat jetzt auch ganz große, dicke Bücher geschrieben. Und der andere Mayavadi war noch der namens Gopinath-Dilip. Der da war in Varanasi. He also used to come and touch his leg to get some idea. But he was Mayavadi also. Gopinath-Dilip. Big Pandit. He was speaking actually. So Gopinath-Dilip ist auch ein ganz großer Pandit. He used to say, Vishwanath himself sitting in his form. Any Siddhanta, Gyan, So alles Siddhanta, Vedanta. meditate and start speaking. Dort hat er meditiert und hat dann angefangen zu sprechen. I took lesson from a great man. He took lesson from him.
So, also er hat auch Unterricht genommen von der Person, die was von der Person Unterricht gehabt. But actually he is having bhakti, writing so many things about. Anyway, so this is the case. After that he changed heart. After he write one book, I also have that book, Bhakti Rasayan. Er hat auch so ein Buch, das Namen von Bhakti Rasayan. And the sloka, I already told them one sloka, Und den Vers mit dem Vamsi Vibhushita Karana Bhavitama. Pitambara Darula Bimba Pala Darvastha Purnendu Sundara Mukha Darabindanava Krishnat Param Kimapi Tattamaham Najane. So, das ist ein Vers von dem Devotee. Kimapi Tattamaham Najane. This sloka written by him. Der hat den Vers geschrieben. Aber der Vers ist, nachdem er Bhakti gekriegt hat. So, die Schüler fragen ihn, die ganzes Leben hast so viele Ratschläge gegeben, aber jetzt bevor du dein Leben aufgibst, was ist der letzte Ratschlag? Und nachher hat er den Vers gesprochen. Und er sagt, er denkt, das ist das Höchste. So, die finale Konklusion war dann, wie Shankaracharya, Bhaja Govinda, Bhaja Govinda, Govindam Nacho Govind, Limano, Samprapya Samrati Kale, Nahi Nahi Rakshati Tum Kriyate. Also dein grammatisches Sanskrit-Wissen, das kann dir nicht helfen. Schlussendlich musst du Bhakti kriegen. So, Shankaracharya sind viele Lilas dort, aber die Sampradaya, die glaubt es nicht. Er schreibt über die Schönheit, über die Qualitäten, aber die wollen anhaften in der Mayavad-Philosophie. Also, Lavamatta Sadhu Sarvasiddhi. So, warum ist geschrieben, Ursache und Wirkung, musst du zuerst die Ursache sprechen und dann hast du die Wirkung. Das ist eine Art von Technik, das im Unterbrechen ist. So, das Beispiel, was er gegeben hat, war dann das von dem Vaishnava, großen Vaishnava. Der hat sie das Verruf von Babaji Maharaj gekriegt. Am Morgen, vor in der Früh, hat der Maharaj sich meditiert, das heißt der Kali Lila. Und hat ihm dann den Namen gesagt, oh, du musst immer in Radha Govinda Seva absorbiert sein und dein Name ist so und so. So hat er die ganzen Details gekriegt von seinem Siddha Swarup gehabt. Labomando Sadhu Sanga Sadhu Siddhi. Das bedeutet, Sekunde, die was du wieder durch 11 teilst. So viel Zeit ist mehr als wie genug, um die transzendentale Welt zu erreichen. Es ist nichts Falsches. Bhakti Siddhi bedeutet Prema. Lavamatra Sarva Siddhi. So alles, Sarva Siddhi. Es führt schlussendlich zu Krishna Prema. Es ist unmöglich eigentlich, das in der Welt zu kriegen. Jetzt kommen wir wieder zurück zu dem Vers, um aufzuzeigen, dass da keine Unterbrechung ist. So auf der Stelle kannst du Bhakti kriegen. Das ist eben, was zum Aufzeigen ist in dem Vers.
So, der Punkt ist der, wir sehen, dass Bhakti möglich ist durch einen Devotee, der was schon wirklich Bhakti hat selber. So Jiva Goswami sagt, es ist eine Art von Disease, Krankheit, wo du eben angesteckt wirst. So, wenn du wirklich hingeben bist, dann kann dir das in dein Herz wandern von Gurudev. Zu dem jetzigen Zeitpunkt können wir nicht in Kontakt kommen mit dem höchsten Herrn. Shiva Goswami sagt, das ist nicht möglich, weil Krishna ist Chit Surya. Er ist Shuddha Sattvic Chit Surya, wie die Sonne. So, wenn du die Frage stellst, vor dem Sonnengott, vom normalen Sonnengott, und du sagst jetzt, oh Sonnengott, hast du eine Idee über Dunkelheit? Dann kann der Sonnengott keine Antwort geben. Oh, er kennt keine Dunkelheit. So seit dem Zeitpunkt, wenn Surya kreiert war, hat sie niemals eine Idee gehabt über Dunkelheit. Similarly, Jiva Goswami is speaking that those, Krishna, Supreme Lord, Chit Surya, is full of, Sutta Sattvic Bhava, full of Prema. He can never get in touch with bonded soul. Those who are suffering, crying, I am losing my money, I am going to lose it, crying. They have no direct contact with Krishna. So, diejenigen, die was noch in die materielle verstrickt sind, die was dafür irgendwelche Dinge weinen, Geld anwesen und so weiter, das ist ein Verstrick. Normalerweise, wenn du im Frei bist, das Innere verstehst, nachher kann da Krishna ihm die Möglichkeit geben, durch Antivoti. Krishna ist Chit Surya, so. Er tauscht sich immer mit den Brahmavasis aus. Die lachen und spielen. Krishna hat keine Idee auf sie von gebundenen Seelen in Maya. So, wir sollen Schmerz und Vergnügen gleich sehen. Das nennt sich Vaikuntha Darshan. Und in der Gita ist auch geschrieben, Brahmarpanam Brahmano Udam. Brahma. All you can imply, you can show through this sloka, I can show all Krishna. Jatro jeno jato yaso yasmai jat jatha yada. All questioning. Why, what for, by whom, so, das ist der Vers, wo er sagt, warum, wie, weshalb. And this Vedanta Sutta, one single answer given. In Vedanta Sutta gibt es da eine Antwort. Also du musst sagen, Mayavadis also die Mayavadis können nicht wirklich standhaft sein vor der Philosophie von Vaishnavas. Krishna, der ist immer am Spielen in Golok Vrindavan, so. Er hat kein Anliegen, der Krishna damit jetzt irgendwie mit Maya in Kontakt kommt, das kann er nicht. Aber manchmal organisiert es Yoga Maya, so wie zum Beispiel Bhutana. Bhutana, die hat auch eben gehen können. Not possible. So, there in Maya, those bonded soul, there in Maya.
So die gebundenen Seelen, die was in Maya sind, das ist Dunkelheit. Maya Andaka. So Krishna haltet sich das Recht zurück, der Krishna. So er teilt reine Devotees ein, die was in die materielle Welt kommen und verschiedene Leute befreien. Und nimmt deren Sikha und zieht die raus bei die Haare aus dem Ozean von Misere. Krishna Prema Nunam, das Wort sagt aus, dass eben für das definitely arrangiert Krishna eben für diejenigen, die was aus der Verstrickung raus wollen, die was in dem Schlamm stecken von der materiellen Welt. Da kommen die Sadhus, um sie rauszuziehen. Also das ist auch bei uns, den hat er schon mehrmals erklärt, aber es macht jetzt nicht. So diejenigen, die was Kripa von Krishna und Balaram haben, die können niemals Zweifel in Siddhanta. Die verstehen das sofort, weil sie eben Kripa von Guru und Vaishnava haben. So Krishna kann normal nicht mit gebundenen Seelen in Kontakt kommen. Spezielle Fälle sind da, wie zum Beispiel Bhutana. Das hat Yogamaya organisiert. So Krishna besteht aus Shuddha Shakti. Und das Herz von einem Devotee normalerweise ist voller Shuddha Bhakti. So wie kann jetzt second question can come. The Krishna, okay, not possible for Krishna, but those pure devotees, they are also same. So wie kann jetzt, wenn die Seele immer rein ist im Ursprung und Krishna, so das Problem ist auch, wie können die reinen Seelen, die was kommen, in Kontakt kommen mit den gebundenen Seelen, gefallenen Seelen. Es ist so wie wenn du im Traum siehst, dass du leberkrank wärst oder irgendwas. Und wenn du aufstehst, dann denkst du, oh, ich habe den Traum gesehen. So, was ist Kripa, was ist Teuer? Kripa und Teuer, was ist der Unterschied zwischen den zwei Dingen? Das musst du wissen, ansonsten kannst du es ganz leicht verdrehen. So Kripa bedeutet, nachdem du jetzt auf die Situation von jemandem siehst, dann schmilzt der Herz. Das nennt sich Kripa. Also du schaust ganz einen armen Mann an. Das nennt sich Kripa. Aber wenn du jetzt was Konkretes machst für die Person, nachher ist es teuer. So die reinen Devotees, die sind immer voll mit Liebe mit Krishna. So Jiva Goswami Maharaj, das sagt immer das Beispiel, wie im Traum, wenn du träumt hast, du hast jetzt das und das erlebt im Traum. So not that many times I told that day also I couldn't get time. You have 100% chance to misunderstand me also. I know, because I have to speak in details.
So, das sind ganz wichtige Diskussionen, weil sonst kann man so viele Missverständnisse haben. Aber Shyamdas Babaji Maharaj sagt, das muss er immer wieder erklären, weil wir können es ganz leicht missinterpretieren. So, er hat von seinem Gurudev gehört und die großen Devotees, dass sogar im Zug Bhaktivinoda Thakur Maharaj Goswami. Er hat es gehört vom direkten Schüler von Srila Prabhupada, Krishna Prema. Used to sit in Kua, one Kua is there, deity Boga, Kua means well, there in Puri, down, over the river place. Used to sit there. All devotees used to come. Also da ist immer gesessen, der Devotee, in der Mulma, in der Maat, in Puri, Chaitanya Mahat. I feel trusty because my body is not Brahman body. They are showing so much trust. It's whole train. They are, maintaining all purity. They are doing all kirtan, puja. I become trusty. Acharya Madhubhusima. Somebody you want to give bandara. Madhubhusima, yes, bandara I can arrange, but you have to give all raw material to me here. You can come and take prasad. My brahmachari can go. Bhagavati Maharaj is not there to get support of this Siddhanta. You don't know. Today nobody can speak. They can fight. So I want to follow the Acharya Madhubhusima. Maybe whole world can leave me. I am not going to follow. So tough. Madhubhusima Maharaj, Acharya, you know. So Madhav Goswamis Acharya. So wenn auch Brahmacharis einmal kommen ohne Information zu Kalkutta Mat, dann fragen, woher kommst du, So bist du also jetzt einen speziellen Grund gekommen. Und sage, geh zurück wieder. So, es war schon 10 oder 12, 11 Uhr und er hat ihn wieder zurückgeschickt. Also war ganz streng. Nicht so, dass du alle Probleme drüber schauen kannst, sondern du musst Idealismus aufzeigen. Jeder hat das Recht, nur Amat zu öffnen bei der Barmherzigkeit von Guru und Vaishnav. So if Mott is at all there, you will have to establish idealism. Without that, who is going to obey you? Everybody can speak on you. It's a big problem. So Prabhupada told, Mott Mandir, Dalan Bari. So das ist, weil Srila Prabhupada gesagt hat, mach kein Mat, mach keinen Tempel. Weil Probleme sofort sich einschleichen können. Wer hat wirklich einen idealen Charakter? So, das ist nicht so einfach. Und jetzt kommen wir wieder zurück zum letzten Punkt, am Anfang. So, wie ist es möglich, dass die reinen Devotees, das erfahren können, wie viele andere jetzt leiden eben in der materiellen Welt. So, das hat Krishna so organisiert. Vaishnava Vedana Krishna Prema ehena Paramaprati Sabena Sadoi. So, wenn die Vaishnavas für die beten, nicht direkt du selber, dann kannst du ganz leicht schnell Erfolg haben. Oneness, oneness. Now I can go on to this topic. Actually, Siddhanta is great, big Siddhanta. So, da gibt es viele Punkte jetzt. As soon as you meet one sadhu, get Kripa and stand, then you can develop Bhakti. So, sobald du einen Sadhu triffst, kannst du Bhakti kriegen. Eben so reine Persönlichkeit. So, actually,
So, wir können sehen, wenn die reinen Devotees, sagen wir mal, du kriegst die Kripa von einem reinen Devotee, sagt Prabhupada. Also sei dir sicher, dass das die volle Kripa von Krishna selber ist. Wenn du eben die Möglichkeit hast, mit Guru und Vaishnava zusammen zu sein und von ihnen Barmherzigkeit kriegst. So, er kann über so viele Punkte kann man da sprechen, aber er hat nicht so viel Zeit. But you understand me, Dharma acharan, baddha jibke aro adhikotaro baddha dasai loya jaya. What do you mean? Dharma dhaji, what do you mean dharma dhaji? Those are putting flag of dharma. So, Dharma Dvaji, die was nur die Flagge aufzeigen von Dharma, aber nicht wirklich Srila Prabhupada und Bhaktivinoda Thakur folgen. Those Dharma dhajigan, those who are putting, they are going to put flag of dharma. So, die zeigen nach außen hin auf das Dharma, aber in Wirklichkeit, wenn du denen folgst, können sie dich nur in mehr Schwierigkeiten bringen. So, actually they initiated by Bhakti Goswami through me. And Bhakti went in Sabha. Maharaj from Sabha speaking, come, okay? I say, okay, you see. Maharaj expressing anxiety in Sabha. He don't know that time, a new karma, So this way actually you will have to understand this point. If you misunderstand, then you can argue. So I will have to follow all the advocacy of Sadhu Maharaj. So, du musst wirklich Bhakti Pramod, Puri Goswami, Krishna Goswami, folgen, die Etikette. It's not the system. Milya doesn't mean that Bhakti Pramod Goswami have to lose all his etiquette, everything and come in the level of all. Not that. I already explained that. They are misinterpreting. Always explaining wrongly. So now I like to prove those who are great devotees, they have their oneness. Oneness, those great devotees, they have their oneness. Oneness means ekotha. I can give one by one example from the life of this Mahapurush. I don't know how I get the chance to take shelter. At all I have taken shelter that I cannot speak. There is one kind of, vanity. I cannot speak. If you confess that I am already sheltered, taking, then it's okay. I am not taking, not. So this way you see, so, ich kann jetzt eins nach anderen Beispiele geben. Zum Beispiel in Kalna, in dem Tempel dort. Guru Maharaj, der hat dann den ganzen Seva allein gemacht. Alles hat er allein gemacht. Manchmal hat er gekocht, manchmal hat er er hat Archan gemacht, gekocht, er hat geschrieben, er hat Kirtan gesungen, alles allein. Also wenn der Mahaprabhu Darshan geben zu Krishna, mit 98 Jahren nachher fangst du weinen an. Also der Bhakti Pramod Puri Goswami hat sogar in dem Alter mit 98 hat er noch Dandavat gegeben, vollkommen zu seinen Deities. Und dann hat er zittern angefangen, er hat nicht mehr aufstehen können und haben sie ihm geholfen. Aber wenn du das siehst, dann fängst du weinen an. So, manche I know another name of this Ananta Vasudeva. It is there in Golok Vrindavan. Golok, not Golok, Golok Dham. Golok Dham, there is another name.
See, forget. What is the name? I forget. He's thinking. Another name of this Ananta Vasudev. So er denkt über einen anderen Namen nach von Ananta Vasudev. Im Tempel reinigt er und in der Zwischenzeit von außen kommt eine alte Frau. Und sie schreit Jai und spricht den Namen. Vielleicht Golok Bihari. Und Gurudev ist dann hingekommen und hat gesagt, oh, den Namen, das ist das, was ich gesucht habe. Und dann ist die alte Frau auf einmal verschwunden. So, er ist zu hingegangen und hat gesagt, oh, wie weißt du das? Den Namen von meiner Deity. Und nachher ist er aus und dann ist sie weg gewesen, ist sie verschwunden. So viele solche Sachen sind passiert in dem Tempel. Eines Tages Sadhu Govinda Maharaj. I'm up and down speaking, but something after, something up, fixing I'm speaking. That time, So zu der Zeit von Sadhu Govinda Maharaj, wo er schon 82 Jahre war, und ist er morgens runtergekommen zum Gurudev nach der Arati und hat Erbietungen zu seinem Gurudev gemacht. Und Gurudev hat gesagt, oh Gurubhai, warum bist du so früh morgen gekommen? Oh Radharani, die ist mir im Traum gekommen, sagt er. Sie hat gesagt, geh, du wirst nicht Sannyas nehmen. Geh zum Puri Goswami Maharaj und nimm Sannyas an. So Maharaj lacht und so Guru Maharaj wurde im Yoga-Bit das Aufsehen gehabt hat. So wenn er auf Lagu Shankar gegangen ist, auf die kleine Toilette, dann hat er sich immer ausgezogen im ganzen unteren Bereich. Und ist auf die Toilette und dann hat er wieder alles angezogen. Oder du hast volles Bad nehmen. Now I can go on speaking one by one some different incident relating with him. Maharaj was there. Suppose sometime Maharaj was the boys' school. One place in Kalyani, you know, one place. So, das war ein Ort in Kalyani, im Nadia-Distrikt, in der Universität von Kalyani. Er ist ja schon öfters gewesen, da ist auch eine Deity namens Madan Mohan. So der Madan Mohan, der kommt von Bangladesch. So zu der Zeit Guru Maharaj ist in der Nähe gewesen. Madan Mohan ist dort an den Ort gekommen und Guru Maharaj hat gesagt, Rasai or these, they are so near actually, so for a world adjacent actually. So there actually the deity climbing plum tree to steal so der Deity, der ist raufgeklettert auf vom Pflaumenbaum und hat Rasa gestohlen dort. Und Madan Mohan ist runtergesprungen und hat da am Mark eine Wunde, weil er runtergesprungen ist. So Dornen sind da. So, das war das direkte Gefühl, was er gehabt hat, das direkte Gefühl, dass das Krishna selber ist. Krishna ist vom Tempel aufgestanden und ist der Madan Mohan und ist auf den Pflaumenbaum gegangen und hat dort die Pflaumen gepflückt. Long history, I don't like to speak. One day, Guru Maharaj, nobody there. Guru Maharaj used to finish evening arati, offering Guru Maharaj hat already outside, night arati also done.
Artis gemacht, alle in meinem Tempel, morgens, abends und mittags. In der Nacht hat er auf einmal Fieber gekriegt, obwohl er eigentlich davor ganz gesund war. Aber Madame Mohan ist im Traum gekommen und hat gesagt, oh, du hast jetzt vergessen, mir eine Matratze zu geben oder Decke. So, mir ist ganz kalt, mir ist ganz kalt. So, steh auf, nimm mal Bad und bettel um Vergebung. Und sag, oh, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Und nachher ist das Fieber weg gewesen und er hat ihm eine Decke gegeben. Wo ihm die Decke gegeben hat, man für die Deities, für Madame Mohan, und nachher ist das Fieber weg gewesen. Einmal wieder in der Wintersaison, 4, 5 Uhr in der Früh, Arti ist fertig. So er ist mit Guru Maharaj und er sagt, oh, mein Herz ist ganz brennend, mein Herz ist ganz brennend. So was passiert? Und dort ist ein Telefonanruf gekommen von der Maat. Und then we speak to Guru Maharaj. Guru Maharaj started crying like child. Started crying like child. No prasadam, no water. You go away. Go away. I don't like to take anything. My, Jasoda Nandan is Gopal. So much care Jasoda Ma taking in every fraction of second. You are foolish. You are worshipping this way or burnt up. So, da war in der Deity, der was dann, da hat da Puchari, das ist die Flamme, geflogen auf den Giriraj, auf die Deity. Und deswegen hat er sich so heiß gefühlt. So, das sind ganz viele solche Dinge vorgefallen. So, ein Brahmachari um 3, 4 in der Früh hat da komplett einen Blödsinn gemacht und Guru Maharaj schreit wieder, oh, wer macht jetzt den Blödsinn, wer macht jetzt da den Blödsinn, wer macht das? Und nachher geht er in das Zimmer und dort war Mataji in dem Zimmer. Oh, wer macht so einen Blödsinn, wer macht so einen Blödsinn? Gurudev war es alles. Und Guru Maharaj hat den Devotee dann gerufen. Und der Devotee, der hat nicht mehr zu Guru Maharaj ins Zimmer, in die Augen schauen können. Another thing, one by one I can speak. After that again I can come to Siddhanta. One day from my mott, So eines Tages, wo er Brahmachari war, ist er gesendet worden nach Kalkutta, um dort ein Seva zu machen. Also um 10 Tickets zu kriegen von der Indian Airline. Also die sollten von Kalkutta nach Delhi gehen und dann Vrindavan. So er hat einen guten Preis gekriegt dann.
jetzt, der andere ist dann ärgerlich geworden, weil er gesagt hat, oh, für was zu der Zeit. So, du musst das canceln, das Ticket, hat er gesagt. Und war gebunden. I come to Guru Maharaj they send me to Calcutta. I say without Guru Maharaj's signature they cannot accept. No, you go, Prabhu, you go. I go to Calcutta. Todi Manson, I go. They say without signature. Again I say, that is the last day. I speak one man, I'm coming from. Is possible? Yes, possible. I run and come like mad and get signature. Again go. Last moment, office going to close. This way, that time mad. This way I was bound to change ticket. So, war dann jetzt eben gebunden, das Ticket zu ändern und ist dann zu Mayapur gekommen und hat ihnen das Ticket gebracht. Und die sind gefahren nach Calcutta zum Flughafen und nach 1-2 Stunden hat Guru Maharaj weinen angefangen. Und hat auch gesagt, oh, ich habe irgendein Problem, ich habe ein Problem ist da. Und dann sind auch die nachher hat er jetzt gefühlt, dass die einen Autounfall gehabt haben, einen schweren Autounfall. So und er hat dann gedacht, oh. So, das war die Arrangierung von Guru Maharaj, dass er das davor die Tickets gehabt hat, aber sie haben dann gesagt, das ist alles ein Blödsinn, das ist alles ein Blödsinn. Nachher für ganz lange Zeit war der eine dann in der Intensivstation und hat schwere Operationen gehabt. So Gurudev wollte niemals irgendeinen Schüler machen. Er hat immer jede Sekunde den Namen auf Prabhupada gesprochen. Er hat jedes Mal gesagt, oh, Prabhupada hat das gesprochen, Prabhupada hat das gesprochen. Jede Sekunde, jeden Atemzug. Nicht irgendwas anderes als Prabhupada. So viel Einheit. Mit Mohan und Gopinath und Prabhupada. Morgen 5 bis 6. In 1 month, if not more, at least 12-15 days. So in einem Monat vielleicht 11-12 Date-Tage. In einem Monat war überall dort und dort eingeladen, um Deities zu installieren. Im Devanandi, Gaudiya, das war Shrauti Maharaj, was dort die Deities installiert hat. Also ich sage ganz so großer Devotee. Und die meisten Deities da in Mayapur und Navadvip, die sind installiert von Bhakti Pramod Puri. Sogar das Snan Yatra und alles. If you see the pose of paying Dandavat, you can cry. After paying Dandavat, you cannot get up. Also der hat Dandavat gemacht und hat dann nicht mehr aufstehen können. Wenn du es siehst, dann fangst du weinen an. Sag er, das kann er nie vergessen, sagt er.
Aber Gurudev hat alles selber gemacht, Jagannath, Abhishek, alles. Er wollte niemals irgendwelche Schüler annehmen. Er hat immer gesagt, er ist selber kein Schüler. Aber durch den Druck von anderen Guru Vaishnavas, Santa Goswami hat zu ihm gesagt, oh, du musst Barmherzigkeit geben, jetzt, du musst Einweihung geben. Und Maharaj hat langsam angefangen, Diksha zu geben. But after that, Guru Maharaj took decision that I cannot look anything. You will have to take decision whom to give diksha, not diksha, because I have no time. Absorbing all wealth and saying Harinam. You will have to be very careful. Don't speak that you give sannyas to him. Don't speak that way. You have to, but the authority there. Maharaj, you have to give sannyas to him. Maharaj, you have to give diksha. Maharaj, you have to give blood to others. Okay. I'm not going to play all your responsibility. Previously, Maharaj never wanted to be. No. No Mandir. No. Also am Anfang wollte Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj niemals irgendwelche Schüler oder irgendwelchen Sannyas oder Brahmachari geben. Und dann haben sie alle eben gesagt, man soll das machen jetzt. Und somit hat er angefangen. Und hat den Tempel von der Gopinath Gaudiya konstruiert und haben sie das Land gekauft. Und Guru Maharaj ist nirgends mehr hingegangen, nicht nach Deutschland, Frankreich, Amerika. Er ist im Bett gewesen und hat von dort aus gepredigt. Er hat gesagt zu dir, wenn du Bhajan machst, dann passiert Predigen ganz von allein. So, du musst nirgends hingehen. Und Guru Maharaj hat ihm das Beispiel gegeben. Wenn irgendwelche Blumen kommen sein, Rosen, Jasmin. So, die Devotees, die wirklichen Devotees, die erkennt man, wie schöne Blumen, die sind, da war ich angezogen von dem Duft, von der Rose, der Duft von der Rose, der Duft von einer Lotusblume, also die Bienen, die kommen automatisch. So, Guru Maharaj hat das Beispiel gegeben, dass wenn du wirklich Bhajan machst, dann kommt jeder. Vielleicht können die Leute missverstehen. Also versuch niemals eine Lecture zu geben. Niemals versuch eine Lecture zu geben, sondern sprich Harikatha aus deinem Bhajan. What question was that? During Harinam, first question in your life, first question before me. After initiation. What question? Maharaj, when we are going to do Harinam, what we should think? So, beim Harinam chanten, was soll man denken? Das war die erste Frage, was hat die Worte gefragt hat. So, Gurudev ist das transzendentale Medium, durch das du Goloka Vrindavan sehen kannst. So konzentriere dich auf die Lotusfüße von Bhakti-Vallabhdhita Goswami. So bevor er den Körper verlassen hat, Bhakti-Vallabhdhita Goswami, ist er in seinem Traum gekommen. Er hat gesprochen, er hat Harikatha am Radhakund gesprochen. Maharaj came in my dream and loved me. I don't know, I think Maharaj is going to go back. I couldn't stand. I bursted into tears. That was a fact. So zu der Zeit hat er eben Then I request that one sannyasi doing some mantra, stop him to stop this kind of mantra. Don't, because Maharaj is supposed to go away. Maharaj cannot stand. I request that Maharaj should stop this mantra. It's dangerous. Why should he stop Maharaj? We are selfish. So er hat eben gespürt, dass Bhakti-Vallabhdhita Goswami Maharaj den Körper verlassen wird in Kürze. Aber als Sannyasi hat Mantras chantet, damit er eben nicht
das Mantra chanten soll, um das aufzuhalten, weil Maharaj gehen will. So, so Bhakti Pramod Puri, Goswami, das ist eine Ambulanz, wo sie zum Krankenhaus gefahren sind. In seinem letzten Moment hat er noch Kirtan gemacht. Die Krankenschwestern haben sich gedacht, was macht er da? Und die haben nicht gewusst, was das ist, aber der chantet. In my whole life, no Mataji touching me. And Maharaj is not Mataji, is your daughter. Guru Maharaj cannot speak. In my whole life, nobody touching me. Now they are touching me, giving blood, slime. Naturally, those sisters, they are very lucky to see this Mahapurush. So die Schwestern, die haben sich auch so glücklich gefühlt, dass sie der Person die Nadel geben können oder für die Infusionen und das und das. After that, coma state, from hospital saying no news, actually his coma state cannot go, you can. Er war im Koma zu der Zeit. Und Govinda Babu, der hat da Wohnung in der Nähe von dem SBde191111 in der Kamakstraße. Und dort haben sie keiner mehr erlaubt, hinzugehen. So der Doktor hat auch gesagt, nur ein, zwei Sevaks waren da. Und eines Tages ist Shanta Goswami gekommen und Darshan vom Bhakti Pramod Puri Goswami. Shanta Goswami hat gesagt, das ist mein Shiksha-Guru. Wo ich daheim war, hat Ban Maharaj und Bhakti Pramod Puri Goswami hat mir in die Mat gebracht, in den Tempel. Oxygen going on, saline going on, nobody allowed, because they can have this kind of prakita darshan, material darshan. If you can go to take darshan of Gurudev, they can feel, oh, Gurudev is no, nobody allowed. So keiner hat das erlaubt jetzt, den Darshan, aber Shanta Goswami hat hingehen dürfen. Maharaj hat gesagt, oh, der Shanta ist gekommen, kannst du mir da Darshan geben? Und beide haben sie weinen angefangen. Dein Bruder Shanta ist gekommen, kannst du mir nicht deinen Darshan geben? Ich kann wieder zurückgeben. Und irgendwie hat er dann die Augen gemacht und hat auf ihn geschaut. Und dann hat er verstanden, die verstehen sich innerlich, die wissen alles. Also wer kommt, wer geht. Guru Maharaj somehow in whole life, very nice. Only one time pneumonia in Puri, Rathayatra open air. In dem ganzen Leben war Guru Maharaj immer komplett frisch und munter. Gesund. Erst mit 88 Jahren hat er mal das erste Mal was gehabt. Und er ist dort ins Hospital gegangen, ins Krankenhaus, um zu checken. Then one devotee, not one devotee, so many und dann mehrere Devotees. Er hat Archan gemacht im Tempel, die haben ihn gebittet. Also da hat Babaji Maharaj weiße Kleidung getragen. Archan war im keiner mehr da. So Sannyasis haben ihn gefragt, oh,
Du kannst in den Tempel und gibst Tulsi zu den Lotusfüßen von Ishta Deva. Even for your Guru Maharaj also doing. For your Guru Maharaj, first discover this Asustalila, me and Anubhavu, Padmanabha Maharaj. Do, and come with me. I am doing Achaman in Manasi Ganga and start, you will have to keep Srila Bhakti Vallabha Siksha Guru for a long time. Then Maharaj become little bit. Okay, after that again. So, dann haben sie Achaman gemacht in der Manasi Ganga und Tulsi zu den Lotusfüßen von Ishta Deva. 8 oder 108 und nach 2-3 Tagen sagen im Tempel, warum machst du das? Bist du selbstsüchtig? Willst du Puri Goswami Maharaj unter Druck bringen? Und er denkt sich, wer spricht da? Und von irgendwoher kommt die Sprache. Und dann hat er gestoppt, Tulsi gegeben. Und dann hat er gesagt, oh, es soll nicht das aufhalten. So, Maharaj will weggehen, sagt er. Und er hat es gestoppt, die Tulsi zu Lotusfüßen gegeben. So, er hat sich dann, wohin geht er jetzt, was macht er jetzt? Und dann ist er zum Bhakti Bhava-Bhakti Goswami Maharaj gelaufen. Your Maharaj used to speak, stay there 36 years. Why you are speaking? He can stay here. Then when Maharaj, I am doing Churasigal Bhujamana Parikama. Dann hat er angefangen. When we come back to Vrindavan after Belvan Parikama last day, after that I am doing Bhajan up, Maharaj doing downstairs. Previously it was office. At present it was gate side office. Previously that was office. Es war zu der Zeit ist er dann zum Bhakti Bhava-Bhakti Goswami Maharaj gelaufen. Er hat Mantra chantet am Morgen und Guru Maharaj hat ihn gerufen um 4 in der Früh. Oh ja, Maharaj ruft dich, geh hin. Und er ist runtergegangen in das Zimmer und Maharaj hat setz dich hin. Was ist passiert? Maharaj hat nicht viel gesprochen von den direkten Nachrichten. Dann hat er gesagt, oh, Leben ist unstabil. Ich vermisse auch meinen Guru Bhadapadma. Was willst du sagen damit? Und dann sagt er, dein Gurudev ist jetzt auch nicht mehr. Und dann ist er komplett verrückt worden. Er hat Dandavat gebracht und ist zum Zimmer, kein Geld, gar nichts. Nur einen Sack und hat ein paar Sachen mitgenommen, ist nach Mayapur gerannt. So er sagt, oh, du musst jetzt gehen. So zu der Zeit hat er eben dann nach Vrindavan gehen müssen und der Zug, der war dann so schnell und obwohl er kein Geld gehabt, keiner hat ihn aufgehalten, obwohl sie ihn gefragt haben, wo ist der Ticket, aber jeder hat ihn weiterlassen. Und von Bardhaman, er ist dann ganz schnell eben mit verschiedenen Bussen und Zügen zu Mayapur gekommen. In Shiva Mandir als erstes. Man hat all seine alten Kleider, schmutzigen Kleider ausgegeben, ist in die Ganga, hat ein Bad genommen und ist zum Tempel gelaufen. Und dann ist Guru Maharaj runtergekommen vom Purushottam, da ist er gekommen. Genau zur gleichen Zeit. So Srila Bhakti
Bhakti Goswami war da, Bhakti, Bharati Maharaj war da. Er ist gekommen ohne Ticket, ohne nichts. Bharati Maharaj ist schon zu spät, er kam mit dem Flugzeug. So, er sitzt dann in der Nähe vom Samadhi und meditiert. Seine Situation war ganz sensitiv zu der Zeit. So, alle sind sie weg gewesen, beschäftigt. Und er sitzt in Meditation und fragt ihn, was zu machen. Und dann hat er eine gewisse Inspiration gekriegt und zu dem Tag, 2 oder 3 Uhr, alle Prasadam gegessen. Er hat direkt von dem Teller von dem direkten Teller vom Maharaj. So zu dem Tag war ganz ein normales Prasadam. Er hat das Prasadam gegessen. Und das war so aufgeladen. So, wenn das Prasadam fertig war, nachher wollte er das Blatt sogar noch essen, das Teller, das Bananenblatt. He is powerful, you can maintain me this way. Gurudev Government is there, watching me, what I am doing. So, according to the So Gurudev ist da, er beobachtet ihn immer, er gibt ihm Kraft. So, er kann recht wirklich sagen, das ist mein Gurudev, weil was für ein Seva hat er gemacht in seinem ganzen Leben. Aber wenn er doch irgendwie zufrieden ist, und dann hat er den Körper aufgegeben zum Chaturdasi Purnima Zeitpunkt. In der Nacht von 12 Uhr. Sometimes they used to speak, Guru was speaking in coma state. Man asked him to do kirtan. After that, 12 something, Purnima already started, Rasa. Krishna Rasa started. After that, es war genau zu der Zeit, wo es angefangen hat, eben das Purna Rasima ist gekommen. Purnima Rasadans. After that, 12 something, Ras already started, Krishna. So zu dem Zeitpunkt, wo Krishna den Rasatanz gemacht hat, er hat eben Guru Maharaj den Körper aufgegeben. Like Mahaprabhu speaking now, when Haridas Thakur leaving body, Mahaprabhu proclaimed with joy, this Haridas going to leave body with resolution, with promise, with resolution, Haridas going to leave body. When Haridas took decision to leave body, es ist wie eben zu der Zeit von Haridas Thakur. Mahaprabhu speaking, today I remember the body living of, Pitama Vishwa. Chaitanya Mahaprabhu hat gesagt, heute erinnere mich an den Körper verlassen von Pitama Vishwa. Pitama Vishwa. I remember today how Haridas Thakur, Haridas going to live body. I wanted to keep him, but he don't like to stay. So, ich wollte ihn behalten, aber er wollte nicht länger da bleiben. So, Haridas ist davor gefragt worden am Tag, er kann seinem Harinam nicht mehr fertig chanten. Dann sagt er, du kannst weniger chanten, du bist schon Siddha in Harinam. Perfekt. Und Haridas sagt, na, das ist meine Krankheit. Und die Devotees kamen dann mit Maha Prasadam. So das Maha Prasadam kommt jetzt zum Haridas Thakur. Und er sagt, heute bringst du Prasadam, aber ich kann nicht Prasadam zu mir nehmen.
ich kann nicht mein Harinam nicht fertig chanten. What to speak? Yes, you bring the prasadam. Haridas half line and taking one. So, dann hat er auch Körnchen genommen und Prasadam, um das zu verehren. Against text. Yeah. Und ist gesessen und hat chantet. I have no right to take prasadam. I cannot complete my Harinam. So, er hat kein Recht, Prasadam zu essen, weil er nicht Harinam fertig chantet. Same day, Mahaprabhu was speaking, hey, Haridas Thakur was speaking, Prabhu, I think you are going to leave this material world. Und Chaitanya Mahaprabhu kommt am nächsten Tag. That Leela I don't like to see. Oder Haridas Thakur kommt zu ihm und sagt, denk, du verlässt die Welt bald. Und dann sagt er, das will ich nicht mitkriegen. So, ich denke mal, besser soll ich die Welt davor verlassen, das will ich nicht miterleben. So, bitte hilf mir dabei. Wenn du wirklich Liebe zu mir hast, dann organisierst du das. Bevor du gehst, dass ich gehen kann. Then Haridas requesting Prabhu, at the time of leaving my body, I like to keep your lotus So, du feet Zeit, on my chest. wenn ich meinen Körper verlassen habe, will ich bitte meine Lotusfüße, deine Lotusfüße auf meiner Brust haben. So, bitte erfüll mir das. Das ist mein einzigstes Wunsch, was ich mir wünsche von dir. Mahaprabhu gone, and after that, Mahaprabhu came same day. Haridas Thakur calling Mahaprabhu, please come. Mahaprabhu knowing everything, sit here, please. Taking the lotus face on chest. So, am nächsten Tag ist Haridas Thakur gekommen zum Mahaprabhu und alle haben sie chantet, Sri Krishna Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya. So mit dem Namen. Utkrama hat er den Körper verlassen in die Umstände der Haridas Thakur. So, unter dieselben Umstände Srila Bhakti Pramod Puri Goswami hat seinen Körper aufgegeben. Er hat gesagt, Bhakti Pramod Puri Goswami hat gesagt, geh zu Bhakti Bharati Goswami Maharaj, geh zu Bhakti Vallabhtirtha Goswami Maharaj, ich bin in denen. Du kriegst dort Führung. And Maharaj, before leaving, giving so many instructions, I am useless, I cannot fulfill this. Maharaj hat ihm so viele Anweisungen gegeben, aber er sagt, er kann das alles nicht erfüllen. That time also I was doing an editor. Previous years also, for the past some years, editor, all Jayapataka Swami, all they are sending writings. So viele Acharya Swami und andere Swamis, die haben ihm Sachen geschickt zum Edieren, zu überschreiben, zu editieren. Latin I don't know, some Maharaj was helping me. English, Bengali, at the center sending all, writings to Ramdas to print. They become very angry. Night time, 1 o'clock, 12:30, they ring me. I have no phone. Only 2-3 years I have this useless phone. No phone actually. They ring to Chaitanya Math. They know I am staying in Chaitanya Math, Calcutta. Office to run here and there. They ring to Rishikesh Maharaj. Give the phone to Saman Krishna. That time I was Red Crow. Where is your writing? I said, Prabhu, I cannot. You will have to send it now. I said, Prabhu, it is not America. It is India. Now everybody jackal running, Calcutta store. He is very angry with me. You are useless, you are not going to say, I am not useless, okay, maybe I am useless. But you come and see the situation. How I am doing. I developed typhoid already. Typhoid. So Maharaj hat ihm immer die ganzen Sachen geschickt zu anderen, aber manchmal, weil es in Indien, manchmal hat er Krankheit gehabt wie Typhoid. Und in Indien hat es halt nicht so viele Möglichkeiten gegeben, dass sie das immer so schnell wegschicken hat können, wie es andere wollen haben. Processing gone, final printing, I fall down in bed, which is impossible. Someone is dead, is impossible. Yes, I cannot attend. Then Rishikesh Maharaj somehow called doctor, I am not going to take any medicine. Prabhu, you have to take medicine. Otherwise
Also schlussendlich hat ein Doktor festgestellt, er hat alles abgeschickt und weggesendet, aber nachher haben sie herausgestellt, dass er Malaria hat danach. Er hat alles aber unter den Umständen noch fertiggestellt. Final Guru Maharaj was taken in altar. They are doing Abhishek. I cannot go. Somehow with sick mood, I go and sit and doing some Puspanjali, this, that. That time I have seen the mood of Guru Paramahamsa. Many before also. So humble mood. So zu der Zeit hat er die Stimmung gesehen von seinem Gurudeva. So alle Devotees, die haben ein Drama gemacht von Jagamada. Er hat es nicht sehen können. Nur wenn für 20 Tage hat er Malaria gehabt, er hat aber keine Medizin genommen. Aber die Mediziner haben gesagt, na, du musst Medizin nehmen. So, dann haben sie Puspanjali zu seinem Guru, Guru Maharaj hat Harikata gesprochen. Und ganz, ganz demütig hat er gesprochen. So, Gurudev kann nicht überall hinschauen. Warum verehren Sie mich? Ich bin eine ganz normale Person, die ganze Welt kommt, um mich zu verehren. So, Gurudev fühlt sich ganz beschämt. Er kann gar nicht in die Augen schauen von anderen. Was für so ganz demütig ist er. Das hat er selber gesehen von seinem Gurudev. So, wenn du so eine Art von Demütigkeit hast, dann kannst du 100%ig nach Golok Vrindavan gehen. Manchmal sprechen sie, oh, du bist nicht der Schüler von Bhakti Pramod Puri Goswami, du bist der Schüler von Bhakti Pragan Keshav Goswami. Weil er ein bisschen strenger und stärker spricht. Aber du kannst ja in sein Herz reinschauen, dort ist kein Neid oder irgendwas in seinem Herzen. Before leaving, when the day he gave this sannyas best to me, Guru Maharaj joking with me many times, like friend. So much joking, I cannot sleep. I said, Guru, nobody there. Rasa Purnima, Kartik Mas, my full Kartik Mas gone, then I am going to take best, Guru Maharaj going to give. So war er dann die weiße Kleidung gekriegt in Puri. Dort war er die ganze Nacht heraus. Und er hat sogar von dem Dach auf dem Jagannath-Tempel schauen können, auf das Sudarshan Chakra. Er hat dort gebetet und die ganze Nacht hat er nicht schlafen können, weil gewisse Ängste seinem aufkamen oder Anspannung, was auch immer, wie du es nennen willst. Und dann ist er runtergekommen nach der Arati und Guru Maharaj er hat gesagt, oh, letzte Nacht habe ich nicht schlafen können. Ich frage, warum? So, ich habe über deine Zukunft nachgedacht. So, Guru Maharaj hat auch nicht geschlafen. Go, I cannot look. You can change your clothes. Guru Maharaj joking with me. And I was joking with him. I cannot watch. You go that side and check. Don't go outside. I check coping. You know the meaning of coping or no? I think the meaning of coping. Guru Maharaj hat mit ihm gespaßt, oh, wie du die Kleidung jetzt tragst, wie du das anziehst. Now you are gopi. You have to get gopi out and say, I am idiot. How I can get gopi out? I am trying actually. This is speaking, joking with me. After that giving, und er hat mit ihm gescherzt und hat gesagt, oh, jetzt musst du Gopi Bhav, jetzt musst du Gopi werden. Und Bhakti Ballabhtirtha Goswami war danach die erste Person, die was er traf.
I cannot go here. He take me to room. That time no seva going to put any embargo. Hey, don't go, don't. They open room. Anybody can go. Chitta Maharaj, Rishikesh my entering room. Someone used to come. Okay, you can come. Why you? I enter. Hey, white is white. White is white. You should preach. So, Bhakti-Vallabh-Tirtha, das war das Erste, was er gesehen hat. Er hat gesagt, wo er gesehen hat, oh, warum weiß, du sollst predigen gehen. Und er hat gesagt, oh, Maharaj, predigen kann gemacht werden bei Leuten wie du. Na, Krishna das Babaji Maharaj, der ist mit uns zusammengeblieben und hat predigt. So, du musst predigen. So, alle Instruktionen hat der Krieger voneinander, Baba, Bharati Maharaj, Kiri Maharaj, Santa Goswami Maharaj, Mon Baba, all die ganzen. Die haben ihm die Anweisungen gegeben, du musst sprechen. So nice, you know, if we go on speaking about his Siddhanta, somebody want to speak, you know, opposite way. The Maharaj, strict Siddhanta, some important Maharaj from Govinda Gundu, writing one letter. So, die Devotee vom Govinda konnte, der hat dann einen Brief geschrieben und Maharaj hat das editiert und hat gesagt, das Schreiben, es ist nicht wirklich richtig. Maharaj is not going to find fault. Siddhanta fault should be there. We can arrest. Maharaj said, no, this Siddhanta is not right. Maharaj hat ihm gesagt, oh, da ist irgendein Fehler im Siddhanta. How Maharaj possible? Maharaj not publishing this? No, this Siddhanta is not okay. So this way, don't try to make any manipulation with his personal life and personality and Siddhanta. You have to make some hodgepodge. Don't like it. Tito Maharaj always want to put right Siddhanta. Even last time when Maharaj going to manifest Sikh Lila. So, das Siddhanta muss immer passen, es muss immer geschützt werden. In Puri. So many big problems going on. Hello. Maharaj started speaking. Maharaj repeatedly speaking to Bharati Maharaj. Maharaj hat angefangen von Bharati Maharaj. Oh, Bharati Maharaj muss mir entschuldigen. Warum spricht er so? Weil zu der Zeit Bharati Goswami Maharaj war kein Sekretär. Und Tirtha Maharaj hat gesagt, oh, der muss mir entschuldigen. So die Vaishnavas, die verstehen. So die großen Vaishnavas, die verstehen sich untereinander. Externals findest du vielleicht vor dir streiten. Same time, after Bharati Maharaj is gone, someday I was doing Harinam and thinking that I think our Udala Sagar Maharaj also may be gone. Bad news coming. My Guru Maharaj. I was just thinking. So das erste war Tirtha Maharaj, was gegangen ist, dann Bharati Maharaj ist gegangen. Und nachher ist Udaran Maharaj ist auch gegangen. That time also, last year, 3 years back, I was typhoid. 3 years back, I was in Mindapur, that time, sick. Kartik Mas, I couldn't sleep. I come in Gosal somehow. They inform me in the sick condition, I run. I ring Purushottam, somehow you managed to keep. Tatkal, I must go. But Tatkal, how possible? Now today I can go. Even standing I can go, look at it. I reach Udala, Samadhi just over, because they inform me 1 o'clock. I need time. When I reach there, 12 o'clock over, just they complete Samadhi, and I reach. I reach, and Samadhi just complete. Follow, see.
Also er ist danach zu dem, der was jetzt das verlassen hat, den Körper, ist er ganz in letzten Abdruck ist er gegangen und sind dort mit dem Zug hin und hat dann Gott, das ist gerade nur der Dan, wo er mit Samadhi gebracht worden ist. So er hat heute noch viele Sachen zu tun, deswegen machen wir jetzt Schluss. Das ist Bum Samshutu das.